Mai-Fest Wie herrlich leuchtet mir die Natur! Wie glänzt die Sonne, wie lacht die Flur! Es dringen Blüten aus jedem Zweig Und tausend Stimmen aus dem Gesträuch Und Freude und Wonne aus jeder Brust! O Erd, o Sonne, o Glück, o Lust! O Lieb, o Liebe, so goldenschön Wie Morgenwolken auf jenen Höhen! Du segnest herrlich das frische Feld Im Blütendampfe die volle Welt! O Mädchen, Mädchen, wie lieb ich dich! Wie blinkt dein Auge, wie liebst du mich? So liebt die Lerche Gesang und Luft Und Morgenblumen den Himmelsduft! Wie ich dich liebe mit warmen Blut, Die du mir Jugend und Freude und Mut Zu neuen Liedern und Tänzen gibst! Sei ewig glücklich! Wie du mich liebst!